Hallo, hier ist wieder Hyperbell aus der Badewanne in der YouTube Edition. Anders für dieses kleine Video, es ist mal wieder eine Hochzeitseinladung bei uns ins Haus geflattert. Letztes Jahr war das wirklich inflationär, da waren wir auf 6 Hochzeiten eingeladen und wir konnten gar nicht auf allen tanzen. Aber auf der anderen Seite sollten wir eigentlich auch froh sein, dass es für uns so einfach ist, so einfach zu heiraten, so eine ganz normale Ehe einzugehen. Die Homo-Ehe zum Beispiel, die ist immer noch nicht gleichgestellt. Heißt ja auch immer noch eingetragene Lebenspartnerschaft. Klingt so ein bisschen wie bei Herr der Ringe, oder? Einen Ring ihn zu knechten. Und bis vor kurzem mussten zum Beispiel in Baden-Württemberg diese Elbs auch noch auf der Kfz-Zulassungsstelle geschlossen werden, statt im Standesamt. Konnte man den TÜV gleich mitmachen lassen. Aber das habe ich mir zum Anlass genommen. Ich hatte letztes Jahr beim Christopher Street Day in Stuttgart diese Schrift hier mitgenommen und habe mal durchgearbeitet, wo noch alles Diskriminierungen stattfinden, wo immer noch nicht alles gleichgestellt ist. Und dachte mir, ich mache da mal ein Lied darüber, weil an manchen Stellen habe ich mich wirklich gefragt, wovor haben wir eigentlich Angst? Und ich dachte mir, das Lied passt eigentlich ganz gut, so eine richtig verruchte Liedform, der Tango, über den ein Künstler mal gesagt hat, es ist die vertikale Ausführung eines horizontalen Verlangens. Der Homo-Tango. Wird Homo-Ehe gewährt, verliert die Ehe an Wert. Die ist heilig, klar, ich kapier's, so wie bei Britney Spears, die hier 2 Tage lang, oh, ich sing den Homo-Tango. Homo-Ehe verhindern, die Entstehung von Kindern, dann verbietet die Ehe unfruchtbaren und alternden Paaren. Wenn kein Kind entsprang, oh, ich sing den Homo-Tango. Dann gibt's zur Ehe einen Test, der stellt die Fruchtbarkeit fest. Dann vergeht uns das Lachen, dann müssen wir alle Abstriche machen. Da wird mir Angst und Bang, oh, ich sing den Homo-Tango. Die Weltbevölkerung wächst, da wäre doch Homosex geeignet, um sie zu hemmen und die Zahl einzudämmen. Da wird Homo zum Zwango, ich sing den Homo-Tango. Vermehren können sich 2 Frauen, wenn wir 2 Männer mittrauen. Der Kinderwunsch funktioniert bei der Ehe zu viert. Das wäre mal ein Anfang, oh, ich sing den Homo-Tango. Sex erhöht stets die Übertragung von AIDS. 3 Viertel nutzt ein Kondom, doch das singen die auch nicht gerne nur rum. Da wird mir Angst und Bang, oh, ich sing den Homo-Tango. Die kleinste Chance auf HIV gibt's beim Sex von Frau zu Frau. Also Frauen, seid nicht dumm, bleibt gesund, polt euch um. Das kriegt gleich einen neuen Klango, ich sing den Homo-Tango. Was ist bitte einzuwenden, auch mal schwules Blut zu spenden? Die Hälfte lebt monogam, ihr Blut ist genauso rot, und verzeiht das Wortspiel, und genauso warm. Blutspendern gebührt Dank, oh, ich sing den Homo-Tango. Und nun zum Bildungsplan Baden-Württemberg. Was soll bitte passieren, wenn wir Kinder informieren? Glaubt ihr, die denken, cool, will ich auch, ich werd schwul. Und sind Homos um mich herum, holt mich das auch nicht um. Sind Menschen um mich rum klein, schrumpf ich doch auch nicht und lauf ein. Da wird mir Angst und Bang, oh, ich sing den Homo-Tango. Abschließend möchte ich mit einem schönen Zitat, was ich hier drin gefunden habe. Toleranz sollte eigentlich nur eine vorübergehende Gesinnung sein. Sie muss zur Anerkennung führen. Dulden heißt beleidigen. Johann Wolfgang von Goethe.